Hallo Kanner, heute müssen wir ein bisschen fahren. Das ist ein Frühjahr und die Bösen ist gut warm. Da fangen Blumen an zu wissen. Und zwar wissen wir wie fünf Tulpen. Eins, zwei, drei, vier, fünf. An unserer Hand wird er auch fünf verloren. Eins, zwei, drei, vier, fünf. So, da passt doch mal gut op. Fünf Tulpen bleiben, sie wackeln los am Wand. Fünf Tulpen wackeln, am Frühjahrswand mei kommt. Fünf Tulpen bleiben, sie strecken sich am Licht. Fünf Tulpen wackeln, die Sonne blinkt an das Gesicht. Fünf Tulpen bleiben, sie schauen sich am Licht. Fünf Tulpen machen, bleiben so. Zwei, drei, vier, fünf. Gut nuscht! Wulff, ja! Fünf, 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 vier, fünf. Vielen Dank.